ja hallo leute heute möchte ich euch zeigen wie ihr bei minecraft dieses startbild ändern könnt also dieses mojang und diese schrift die ihm also plinkt später bei den auswahl von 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 hier sache singleplayer und multiplayer ja einen moment ich zeig's euch also wie ihr dieses hier gleich ändern können also das hier und wie ihr diese permanente zufällige schrift die immer so hier aufblinkt auch ändern kommt ja dazu schließen wir minecraft dann gehen wir auf unsere prozent appdata prozent bestätigen das mit enter und gehen auf die punkt minecraft dann auf die bin und die normale minecraft punkt ja öffnen wir mit dem binra archive so dann müssen wir unter titel also können rechtsklick drauf machen und oder am besten stritt kopieren und einfügen auf dem desktop das habe ich jetzt auch schon mal gemacht und dann sieht das so aus hier ist die originale datei von diesem flash das immer so blinkt die habe ich noch mal gesichert indem ich hier einfach das nochmal kopiert habe und ja jetzt gehen wir eigentlich nur noch jeden doppelklick drauf löschen also machen mit steuerung a kopieren alles entfernen das alles und können unseren beliebigen text dort einfügen das heißt zum beispiel jetzt könnte ich hier eingehen natürlich mister minecraft band so dann noch on youtube das war es auch schon ich möchte nur das haben darum drücke ich jetzt steuerung s speichern und schließe das wie wir dieses mojang bild ändern können zeige ich euch jetzt ihr geht rechtsklick drauf öffnen mit und ich mache jetzt einfach mal mit paint weil er mir photoshop nicht als angabe anzeigt darum mache ich jetzt mit paint ich lasse es auch so klein denn es geht eigentlich recht einfach ich mache hier einfach weiß und male es ganz schnell weiß an dieses mojang dabei müssen wir aufpassen dass wir dieses rote nicht beschädigen so einfach geht das im moment ist hier noch ein paar fehler so jetzt gehen wir einfach auf das a bei editor oder paint so rum bei paint gehen wir einfach auf das a um hier jetzt ein text symbol hinzuziehen hier wählen wir die farbe orange die originalfarbe aus und dann können wir mister oder mein name ist benny und mache jetzt einfach mal so benny k punkt und dann ziehe ich das hier einfach dementsprechend also passe ich dementsprechend an so jetzt muss es passen einigermaßen so ja das passt jetzt auch schon das speichern wir jetzt einfach unter diese mojang datei gehen hier raus und sehen jetzt dieses mojang heißt jetzt benny k jetzt müssen wir eigentlich nur wieder auf die prozent app data gehen hier steht ihnen wieder mit enter gehen auf die punkt minecraft die bin rechtsklick auf minecraft ja öffnen bin war schief und dort gehen wir dann unter titel so jetzt da wir hier die zwei geändert haben also einmal die mr minecraft ben on youtube und die benny k ziehen wir die einfach die beiden jetzt einfach dort rein sagen okay und dann hat er diese alles so das können wir jetzt schließen und öffnen jetzt minecraft neu um mal zu testen ob das auch wirklich geklappt hat log in und hier zeigt uns jetzt auch schon benny k an dort zeigt er uns auf jeden fall nicht missing nur unser mr minecraft ben zeigt er nicht an okay kann mal passieren wir gehen wieder raus geben nochmal in ganz schnell prozent app data und rechtsklick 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 öffnen mit wieder winrasch titel und splash was hat er eigentlich gemacht hm ja ich bestätige das einfach mit einem punkt das hier ja erneuert so jetzt hat er das eigentlich gemacht so und jetzt zur sicherheit lösche ich meta imp mal einfach raus das wird eigentlich mal raus gelöscht für die erst update installation und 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 so das fällt sich weg und dann starten wir minecraft neu so login wieder benny k und jetzt steht es endlich da mr minecraft ben on youtube gut jetzt wisst ihr wie ihr das hier alles ändern könnt ich hoffe euch hat's gefallen abonnieren kommentieren daumen hoch und schau euer mr minecraft ben jen oh youtube ich die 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 Untertitelung des ZDF, 2020